Live mixen ohne teures DJ-Set? Das geht auch für Hobby-DJs ohne große musikalische Vorkenntnisse. Musikstücke abmischen, scratchen oder faden. Mit der genialen Beat-Lock-Engine geht das flüssig wie bei den Profis. Die Überblendungen passen dabei die Abspielgeschwindigkeit an und lassen die Tonhöhe unverändert. Auch Samples können per Knopfdruck hinzugefügt werden. Und natürlich können Sie Loops in variabler Länge erstellen und zahlreiche Sprungpunkte pro Track setzen. Die Mixe lassen sich mitschneiden, auf CD brennen oder ins Internet übertragen. Weitere Funktionen? Cover-Flow-Ansicht, Unterstützung von Informationen aus ID.3-Tags und Importmöglichkeit aus iTunes, Napster oder anderen Musik-Services. Virtual DJ 5. Du bestimmst den Beat. pour Spirit abilities, Selfie